Alter, wie fett. Oh, jetzt hat er ja auch gummigig. Vorsicht. Scheiße was, Junge. Aber wegziehen, Alter. Emeldingdingding. Kelten. Sag mir irgendwas. Ey, der Steli zieht doch nicht, Alter. 200SX gegen Dings, Lambo. Wie geil, Alter. Ich hab schon gedacht, den kriegt man nicht. Nee, ich hab auch schon gedacht, der ist auf die Autobahn. Okay, auf die Autobahnen. Da brauchen wir es gar nicht zu versuchen. Oh, wie breit. Passt gerade so. Komm, eine Rude. Pass auf. Ich hab ein Haus mit dem richtigen Runderscheid. Wie kann man keinen Runderscheid machen? Ja!